Lost with Hill ist eine Gemeinde im Südwesten von Cornwall. Sie liegt an der Mündung des Fowai. Lost with Hill besitzt zahlreiche mittelalterliche Häuser und ist, trotz des regnerischen Wetters, ein beliebter Urlaubsort. Geschichte Lost with Hill war, zusammen mit dem benachbarten Kirchspiel von Lannlevery von 1304 bis 1832 Wahlkreis für das britische Unterhaus. Seit 1702 galt es als Rottenborough eine Gemeinde, die Parlamentsabgeordnete entsandte, obwohl sie unbedeutend oder gar unbewohnt war. In Lost with Hill waren die Angehörigen der Kooperation wahlberechtigt. Sie stimmten grundsätzlich für die Earls of Mount H. Camp, die ihnen Gelder zuschusterten. 1816 hatte die Kooperation 24 Mitglieder. 1831 hatte die Gemeinde 1047 Einwohner und bestand aus 303 Häusern. In der Nähe fand am 13. August 1644 die Schlacht von Lost with Hill zwischen den Parlamentsstruppen unter Robert de Waö, Earl of Essex und König Karl I., Stadt die mit dem Rückzug von Essex über den Tamar endete. Denkmal geschützte Bauwerke, Sankt Bartholomäuskirche, Brücke über den Vorweih, Freimaurerhaus, berühmte Bürger, der Sänger Steffen Warkow. Der Ort ist mit Pleiberg Christ in der Bretagne verschwistert.